Hunderttausende Wasservögel verbringen den Winter im warmen Klima der Niederlande. Neben Gänsen, Schwänen, Enten zählen auch Greifvögel und spezielle Singvögel zu den Wintergästen. Sie sind die Nomaden der Lüfte. Wir beginnen an der Nordseeküste. Im Rheindelta finden wir besondere Beobachtungsbedingungen. Hier verhindern Dämme, Deiche und Sperrwerke die verheerenden Sturmfluten und wir sind nahe dran an den Meeresvögeln, die ansonsten weit draußen auf dem Meer unseren Blicken verborgen bleiben. Regelmäßig überwintern hier die Meerstrandläufer. Seit der Jahrhundertwende fahren wir zur Hochzeit der Karnevalssaison nach Holland und genießen die Vogelmassen und auch die Beobachtung von seltenen Gästen. Ringelgänse auf 20 Meter kann man hier erleben. Am kleinen Sandstrand sucht ein Kiebitz-Regenpfeifer nach Nahrung. Und wer meint, der könnte schnell laufen, sollte mal genau aufpassen. Ein Sanderling rast vorbei. Auch Vögel, die Binnenländer nur selten sehen können, kommen uns vor Spektiv und Kamera, wie die Trauerenten oder der Mittelsäger. Sogar Eisenten in der küstennahen Nordsee selten zu sehen, können wir entdecken, wenn sie nicht gerade tauchen. Ohrentaucher, manchmal sind es Dutzende. Bis zu 100 Sterntaucher haben wir hier schon zählen können. Das hier sind auch Taucher, die Fische erbeuten. Kegelrobben sieht man gelegentlich sehr nah bei der Jagd. Wir verlassen die Nordseeküste und suchen andere Nomaden der Lüfte an den Randmeeren, die mit wertvollen Poldern das Eiselmeer umgeben. Wie das Eiselmeer selbst sind sie Produkte der Landgewinnung. Große Teile der wertvollen Feuchtwiesen stehen unter Schutz und bieten Hunderten bis Tausenden Goldregenpfeifern, Kiebitzen und anderen Limikolen oder auch Enten, wie den Pfeifenten, günstige Bedingungen. Bekannt sind die Polder zudem als Überwinterungsgebiet für Zwergschwäne. Es können mehrere tausend sein. Mit der zunehmenden Klimaerwärmung könnten die Polder aber an Bedeutung als Winterquartier verlieren. Auch Singschwäne können wir hier und auf Flevoland erwarten. Die großen, eleganten Vögel sind echte Hingucker. Im Nationalpark Oostvaarder Plassen gestalten hunderte Pferde, Hirsche und Rinder die holländische Serengeti. Tatsächlich erinnern die Herden der weidenden Tiere in der offenen Landschaft an Afrikas Savannen. Die Vogelwelt ist hier ganzjährig sehr interessant. Wir suchen nach Kornwein, Wanderfalken und Merlin. Und dem Raubfußbussard, der in der tundraähnlichen Fläche alljährlich beobachtet wird. Auch der Raubwürger ist ein regelmäßiger Gast. Schätzungsweise 400 Rothirsche haben sich hier versammelt. Weiter geht's in die Provinz Friesland, dem Paradies für Wintergänse. Aber auch das Wattenmeer interessiert uns und der Nationalpark Lauers Meer. Gänseschwärme können hier viele tausend Vögel umfassen. Bei Schlafplatzflügen haben wir auch schon mehrere 10.000 geschätzt. Am häufigsten sind hier Nonnen- oder Weißwangengänse, aber auch Blässgänse sehen wir in beeindruckenden Mengen. Kurzschnabelgänse. Ihre Winterbestände schwanken witterungsbedingt sehr stark. In Holland überwintert die Spitzbergenpopulation. Ringelgänse sind dagegen an der Küste zuverlässig zu sehen, vor allem in den Salzwiesen. Immer wieder können wir Seltenheiten entdecken, wie diese hellbäuchigen Ringelgänse aus Grönland. Oder sogar die pazifische Ringelgans, die sicher oft übersehen wird. Saatgänse sind hier in der Küstennähe selten und nicht in jedem Jahr können wir sie entdecken. Rothalsgans,
Auf diesen Ruf warten alle Vogelbeobachter. Sie ist schwer zu entdecken, aber wir sehen sie fast jedes Jahr. Auch schwer zu finden sind Zwergkanadagänse, die in jedem Winter mit einigen wenigen Vögeln in Friesland auftauchen. Und dann die Zwerggänse, sehr selten, hoch bedroht, nur 2 bis 3 Dutzend überwintern in den Niederlanden. Überwältigend die großen Winterschwärme von Limikolen in den Foldern hinter den Deichen. Tausende Brachvögel, Goldregenpfeifer und Alpenschwandläufer, Kiebitz, Kampfläufer. Man kann sich kaum satt sehen an den ungewohnten Vogelmassen. Das weltweit einmalige Wattenmeer. Auch im Winter ein sehr attraktives Beobachtungsgebiet. Austernfischer suchen Schutz im Windschatten des benachbart stehenden Artgenossen. Auch Säbelschnäbler versuchen nahe der Brutgebiete im Wattenmeer zu überwintern. Bei kaltem Wind drücken sie eng in den kleinen Buchten zusammen. Genauso wie Brachvögel, die aus Skandinavien im Herbst schon ihr Winterquartier im Wattenmeer aufsuchen. Der manchmal kalte Wind im Watt bringt Vögel zusammen, die sonst Wert auf eine Individualdistanz legen, Rotschenkel und Alpenschwandläufer. Steinwälzer suchen im Tank nach kleinen Muscheln. Steine zum Umdrehen gibt's im Watt kaum. Manchmal versuchen auch Knutz im Wattenmeer zu überwintern. Die Salzwiesen zwischen Wattenmeer und Deich sind wertvolle, seltene Lebensräume. Hier sind mit Glück besondere Singvögel zu finden. Strandpieper von den Küsten West- und Nordeuropas können wir nur im Winter erwarten. Wiesenpieper versuchen in warmen Wintern in den Salzwiesen auszuharren. Keine Schneeflocken, sondern Schneeammern fliegen über die Wiese. Die Gäste aus dem hohen Norden sehen wir leider nicht in jedem Jahr. Genauso wie die Ohrenlerchen, früher typische Wintergäste in den Salzwiesen. Was gibt's sonst noch? Waltereulen zum Beispiel, die auf einem Friedhof einen Schlafplatz haben. Oder frühe Löffler, die sich einen guten Nistplatz durch frühe Heimkehr sichern wollen. Und über allen rudert der mächtige Seeadler zu seinem Schlafplatz. Die Nomaden der Lüfte, die sind einen Besuch wert.